Was? Raichu? Gesundheit? Ach so! Ich vollidiot! Ich Idiot! Verdamm' ich doch! Scheiße! Bananensamen! Ich sag mal Bananenstaude! Was denn eine Bananenstaude? Ich hab noch keine Bananenstaude! Aber ich hab ja eine Bananenstaude! So! Ach du Scheiße! Das ist so viel! Das ist viel zu viel! Viel zu viel zu viel zu viel! Das ist nix! Weg mal! Boah! Ist noch ein bisschen viel! Und das hier und das hier noch weg! Ja, damit bin ich zufriedener! Ja, damit bin ich zufriedener! Herr Schäfer-Örlen! Bananenstaude! Keine 250 Pinometer Wasser! Das Leckchen zerstört die 250 Pinometer! Das heißt wir müssen jetzt woanders rausholen! Das wäre ja am einfachsten wenn wir jetzt die Schwanane einfach so kriegen könnten wieder! Ja! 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 Ich weiß, es wird noch nicht annähernd sein, aber... 8 Sub brauchen wir! So, jetzt habe ich meine 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17! Hm! Negative! 17 Pflanzen da! Was ich heute noch mal machen könnte wäre hier so eine einschneisende Vergangenheit oder sowas! Schnapp! Ich weiß, es ist nicht gerade mit die spannendste Aufgabe, die man hier so tätigen kann! Das müsste jetzt eigentlich, müsste das jetzt hier wieder 250 Pinometer sein! Wir können ja mal gerade im schlauen Büchlein nachschauen! Gartenbereich! So! Jetzt haben wir hier 10er Wandern sind mal 2, 4, 6, 8, 10, 10, das sind 8, 18, 13, 7, 25! Da haben wir genau! Passt! Wir werden dann erst Brot dazu holen, wenn wir dann schon nana da ist und Jäger empfängt Pinata! Das ist super! Jemand hat doch das? Bitte schön! Ja! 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 Da kommt denn der Mellowwolf eigentlich nicht rein! Gibt es eigentlich Erfahrungspuppe, wenn man den ersten Besuch eines Mellowwolves hat? Ach, bist du schlecht! Psst! Nein! Verdammte Scheiße! Fuck in the fuck, fuck. Dom, du bist doof. Dover Dom. Dom doof. Dodal doof. Wuhu, erster Besuch eines geiler Gugu, der sofort wieder abgehauen ist. Komm rein. Schön. Oh, ich dachte, ich sieht alles wie ein Packer, Mann. Yeah. Früher ist, was das Zeug hält. Früher ist, was uns um dein Leben gehen würde. Der schmeißt mit Schnullern um sich. So, der jagt jetzt auch. Wo willst du denn hin, ne? Gala Gugu. Das wird wieder Tag. Okay. Ah, ich steh'n neuen Bewohner. Moddrop 15. Sag mal, was brauchst du eigentlich dann für Techtel-Mächtel? Düstel gefressen, ey. Scheiße. Nicht noch am Fräsen, wa? Denk nur ans Fressen, der Junge. Wo, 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 wo? Ach, da. Ist immer auf zu fressen hier? Ist das geil. Komm und hasch mich. Wo bin ich? Hier bin ich. Das kann ich mich ja gar nicht erinnern zum Unterwitz. Autschen. Entschuldigung. Ach du Scheiße. Ich muss ja außen rum. Autschen. Naja, war keine Absicht. Hallo. Ist das das letzte Mal, als ich Pit Street zusammen tue? Und der Mellowwolf erst mal direkt dazwischen. Du gönst ihn auch gar nicht, zwar. Irgendwie kriegt er keine roten Augen mehr. Aber Runde nicht. Jetzt sind wir erst mal ein Techtel-Mächtel. Das kannst du gerne mal an einer anderen Stelle machen. Ne. Warte mal, was? Wait, what? Das ist ja nicht so gut. Komm. Nächstes Level schaffen wir auch noch da durch. No, nicht mal annähern. Also langsam gibt mir das auch mit den Donuts auf den Semmel. Das ist er. Wir schauen, ob das nix ist. Doch, ja. Wertvollsten Wir brauchen ein einzelnes Piñata Jo, lass mal starten Jo, ich würd gern den Mellowwool mal hinschicken Der ist jetzt noch am Ratzen Raus da Gucken ob der auch nichts im Wege liegt So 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 Manchmal lassen sich Autos durch Schokomünzen zum Gehen bewegen Der hat schon Schwanan auf dem Gewissen, das dumme Drecksvieh Jetzt hab ich schon wieder keine Brombeeren mehr Moin 16 Stück waren das Ich hab ein Wort noch hier Warum auch immer Wo kommst du denn her Wo kommst du denn her Kommt mir vor wie Passikgrund Und wenn du dir an dich glaubt Dann kämpfe dich allein Ach Leute Mann Du raus hier Die Faxen Echt dicke Mann Ach was will ich denn jetzt hier Ja Ja will ich Lass mich raus Lass mich raus Gute Hacke ey Diese Menschen Diese Menschen hassen sowieso Jeden der nicht ins Schema passt Oh doch was Out of dark Und die Welt bricht ein Für die einen würdest du sterben Um die anderen nicht mehr weinen So sind alle was sozial und Gerechtigkeit Wenn Kinder schen, dann nur 5 Jahre kriegen Wir warten bis der Pitstray groß wird Dann kann man Pitstray verkaufen Bazingas hab ich noch mit Bazinga Dann muss man die Bananenstaude fertig werden Oh mein Dicker Die so hell hier scheinen Alles außer einem zweiten Feld such hast du gut Es ist Over the top Yeah back to the roots Und wenn keiner an dich glaubt Dann kämpfe dich allein Das sind die Nebel von Avalon Die so hell hier scheinen Alles außer einem zweiten Feld such hast du gut Es ist Over the top Yeah back to the roots Du kannst machen was du willst Im Endeffekt bist du allein Und die Wahrheit Brauchst ich diesmal wirklich nicht zu reimen Nebel von Avalon Die Wahrheit liegt am Grund des Sees Lieber Gott zeig mir den Grund Dass ich mein Bruder nicht seh Out of Dark Und die Welt bricht ein Wir müssen jetzt echt warten Bist du sterben um die anderen nicht mal rein Huch Achso Okay So sind alle was sozial und gerecht Und wenn jeder an sich denkt Und wenn jeder an sich denkt Ist an alle gedacht Und wenn keiner an dich glaubt Dann kämpfe dich allein Das sind die Nebel von Avalon Die so hell hier scheinen Alles außer einem zweiten Feld such hast du gut Es ist Over the top Yeah back to the roots Und wenn keiner an dich glaubt Dann kämpfe dich allein Das sind die Nebel von Avalon Die so hell hier scheinen Alles außer einem zweiten Feld such hast du gut Es ist Over the top Yeah back to the roots So sind alle was sozial und gerechtigkeit Da sehe ich meine Vanilla Und dann kommt meine Vanilla Und was macht der Freude denn hier Böser Freude Schwimm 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 mit deinem Ding Schwimmeli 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 Schwimm mit deinem Ding Ach guck mal hier Das Modro haben wir auch noch hier Hier kann ich anpellen Ich glaube ich muss ihn noch voll offen Okay Gut Nein nicht Der wird sie anscheinend nicht Einpflanzen Und du willst sie die mal Kokon Kokon Tieren Ah Das ist es schon Der verspricht hier Nächstes müsste auch gleich mal rauskommen So jetzt PizzTrack können wir gleich verkaufen Ein bisschen Kohle Einstieg gashen Zum Kotzen Alter Anstatt dass wir jetzt wirklich einfach mal hier drinnen bleiben Und dann auch die restlichen Scheißdinger fressen Stomm Pet Trail Tschüss Einpacken Axios Meister herausforderer Meister herausforderer Nicht für euch Schön schön können wir sorry Schhhh! Ganzer gefällt mir besser. Mottrop! Hier frisst du mal Mottrop. Ich kann nicht nur wilding. Komm jetzt nicht, du kommst nicht mehr rüber. Ja, von mir aus. So, Galagugu, wo bleibst du denn? Es ist dunkel. Nicht, dass du dann wieder kommst, wenn es grad wieder Tag wird. Ist ja relativ scheiße. Scheiße. Lass meine Nude-Guts in Ruhe. Schwöre dir. So, dann wieder ein Mottrop. Stop. Er ist gerade echt zu blöd. So, hier, rüber. Verdammter Vollidiot, ey. Ja. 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 Ja.